So, do bin ich. Jetzt werren sich viel denken, was fangt jetzt der an mit dem Flocka? Do gibt's eh schon a paar Millionen. Ja, aber im Bayerischen Wald haben halt leider jetzt erst das Internet gekriegt. Und jetzt bin ich da. Ja, es gibt halt einige, die wo sehen mögen, was tu ich alles unter der Woche. Was hast du für Outtakes, wie drehst du deine Videos? Und das möchte ich euch einfach in diesem Vlog da zeigen. Ja, mich gibt's halt einfach nur auf Bayerisch. Ich werd mich da nicht lang in YouTube auch verstellen. Die, wo mich verstehen, verstehen mich. Die, wo mich nicht verstehen, verstehen mich halt nicht. Ja, ich werd euch jetzt dann meinen ersten Vlog vorstellen. Sollt's euch interessieren, dort es abonnieren nicht vergessen. Da oben mit Glockerl drucken. Jetzt zeig ich euch einmal meinen ersten Vlog. Ich hoff, euch gefällt's. Und wenn's euch gefällt, wird's mehr davon geben. Also, dann, nach dem Intro geht's los. So, weil ich mir heut in der Früh sowieso schon verschlafen hab, kann man ein paar Minuten in den Feierabend gehen. Ja, kann ich wenigstens, weil ich selber gefahren bin, um 1:30. Und ich hasse die Frühschicht. Es gibt nichts Schlimmeres wie um 4 Uhr aufstehen, weißt du, hätt ich im Bett bleiben können und könnt meinen Ausschuss selber fressen. Die Sonn brennt aber nicht normal. Naja, also dann, bis später. Au, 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 was? Ja, leck mich am Arsch, hat das deppert. Puh. Da drüben findet am 19. und 20. das Eulenspiegel-Festival statt und da ist auch Trier und Dicht und Ergreifend mit dabei in dem Zelt. Und da hab ich mir schon Karten besorgt. Wird eine geile Sache. Naja, täglich, täglich. Aber mit der scheiß Gurken ab da, dass die Kinder Fleisch essen und sonst nichts anderes. Kann man nicht bei den Veganer. Aber mit der scheiß Gurken ab da, dass die Kinder Fleisch essen und sonst nichts anderes. Kann man nicht bei den Veganer. So, jetzt sind wir schon so weit, dass der Mister Google mir Fragen stellt. Jetzt sind wir schon so weit. Jawohl. So sind die jetzt, ja. Ja, komm, gehen wir. Oh, muss da mal scheißen, gell. Oh, warte, wo Ausland, du haben da mal scheißen müssen jetzt. Ja, hinten schaut's aus, als wolle sich irgendwas zusammenbrauen. Ja, hoffentlich kommt wieder nichts Schlimmes. So, Vorbereitungen zu unserem Podcast. Bayern Power in Unverpackt. Jeden Freitag um 23 Uhr. Gleich geht's los. So. Servus. Ich bin jetzt einmal unterwegs zum Friseur, weil ich den ganzen Tag nicht auf die Füß gekommen bin. Schauen wir mal, vielleicht komme ich heute noch dran. Lasst euch überraschen mit zwei Whiskyflaschen. Juhu. Also, bis später. Oh, immer die scheiß Parkplatzsucherei, oder? Ja, wie's ausschaut, hat's geklappt. Juhu. So, jetzt geht's abwärts, einmal ein bissel einkaufen für heute Abend noch ein wenig zum Trinken. Ole, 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 ole. Neue Haare, du hast die Haare schön, du hast die Haare schön. Ole, der muss schon gleich schon. Am besten ist, wenn man wirklich langsam durch den Wald beobachtet. Am besten. So, das war's jetzt dann von meiner vergangenen Woche. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Jetzt im Anschluss kommen nur die ganzen Sketche von mir. Schaut es euch an, dut's lachen. Wenn's euch gefallen hat, nur mal abonnieren, nicht vergessen. Und man sieht sich dann nächste Woche. Ausgemacht? Okay. Pfiat enk, enker Schauer Christian, Comedy aus dem Wald. Da, was jedem gefällt. Also, heut möcht ich euch einmal zeigen, wenn man sich im Bayerischen Wald verlaufen hat und nichts zum Trinken dabei hat, wie man sich da zu behelfen weiß. Am besten ist, man bewegt sich langsam durch den Wald, beobachtet den Boden. Und wenn man dann solche Baumstämme sieht, die wo hohl sind, da sammelt sich oft Flüssigkeit drin. Wie auch in diesem Fall hier ist wieder genügend Flüssigkeit hier drinnen, die uns das Überleben im Wald sichert. Like California, you'd see 'em wearing their baggies, Huarache sandals too, a bushy, bushy. Ich weiß nicht, was die Leute aber gegen den Montag haben. Das ist ein Tag wie jeder andere. Du, da geh ich in die Arbeit, trink meine 11,5 Bier, zack, Feierabend. Warum 11,5? Ja, alle Stund eine und in der Brotzeit drei. Und dann ja, mei, vielleicht beim Heimfahren noch eine im Bus. Aber dann ist klar. Jawohl, gibt's noch ein Fleisch rein. Kannst mir du bitte die Gurken mit auffüllen? Hau mir mit der scheiß Gurken ab, hau mir doch nicht bei den Veganer, oder? Gib mir Fleisch auf, sonst nix. So muss sich das anhören, jawohl. So muss das. Liebe Schauer. So, ihr den Zahlen, aber schnell. Ich muss nämlich jetzt in die Schicht. Weiter Schritte, pressieren tut. Was für ein Depp hat gestern den Pool zugedeckt. Aber so ein Glück, Hat's mich net abgeregent, hätt ich ja nass werden aa noch kennt. Oh. So, jetzt hab ich einmal en Blumenlieferservice getestet. Schauen wir mal, wie die angekommen sind. Was soll ich denn mit dem Zeug? Jetzt versteh ich aa die E-Mail. Ihre Bestellung ist eingegangen.